Versunken ist der Tag im Pupurot. Der Strom schwimmt weiß in ungeheurer Glätte. Ein Segel kommt. Es hebt sich aus dem Boot am Steuergroß des Schiffers Silhouette. Auf allen Inseln steigt das Herbsteswald mit roten Häuptern in den Raum den Klaren und aus der Schloten dunkler Tiefe halt. Der Waldung tont wie Rauschendeck tarnt. Das Dunkel ist im Osten ausgegossen. Wie blauer Wein kommt ausgestürzter Urne. Und wenn es steht vom Mantel schwarzen Flossen die hohe Nacht auf schattigem Kotturnach.